Yo Leute, was geht ab? Und willkommen auf unserem YouTube-Channel, JT Family. Heute mit einem, ich wollte sagen Mukbang, ich wollte sagen Mukbang. Nein, für alle, die sich gefreut haben, heute trainen wir mal was anderes. Wir haben uns gedacht, komm, schönes Wetter, lass uns das Auto steigen, bisschen cruisen und unsere Lieblings-Lieder hören. Let's cruisen, honey girl, let's cruisen. Heute kommt eiskalt, äh, heute kommt ein Kabul, okay? Kabul! So viele haben sich das gewünscht und wir machen das jetzt. Und, äh, Horna ist heute der DJ. Ich hab mir ein paar Lieder rausgesucht, Leute, hauptsächlich Deutschrap. Also für Leute, die kein Deutschrap mögen, Pech gehabt. Jetzt könnt ihr sehen, wie wir mal abgehen, wenn wir zusammen im Auto sitzen. Ey, ich muss meinen Gurt runter machen, ich seh aus wie Friedrich. Nee, ich, ähm, safety first. Gut, dann würde ich es sagen, fangen wir auch direkt an. Ja, Horna, so auch Gott, ich weiß, ich war echt neben, ich bin so aufgeregt und so und ich bin gar nicht vorbereitet. Ich hab jetzt, ich bin jetzt einfach durch meine Musikdings gescrollt, hab ein paar favorisiert und jetzt gucken wir, was bei rausgekommen ist. Falls ihr Bock auf mehr Karpuls habt, wir haben auf jeden Fall Bock darauf. Wir haben es auch gar nicht gemacht, aber wir hören immer in der Autoposik und schreien. Ja, immer. Dann geht es immer an der Ampel so. Und wir machen immer Fans auf, wir so sing doch mit. Genau, wir haben aber auch Bock so Editions zu machen. Zum Beispiel AZ Edition, Metal Edition, was weiß ich. Dann nur Deutschrap oder KMN Edition. KMN Edition, auch geil. Oder wir machen nur was auf Englisch, also nur Ami-Rap. Hast du es verbunden? Äh, ja. Unser erster Song. Haha, AZ! Wie gehen wir das denn? Fastlife! Geh ich wieder in die kastige Jahrnein! Richter fragt mich, wo was du zu dieser Bahn sein? Er versteht mich, keiner von uns sollte arm sein. Deshalb bestimmen sie den Marktpreis, Fastlife! AZ Edition, Fastlife frei! Ich steige aus aus der Bahn, fahre dem A8-Teil! Ich hab Kriege verkauft! Verdammt! Die Tüte chill! Immer noch mit der Tüte voll hot! Tuch, tuch, tuch! Oh, wir haben neben einem Zahnhaushalt geparkt, ich brauche, eh ne neue Füllung. Also ich muss mein Jack ausziehen, mir wird... Souti wird warm. Mir wird direkt warm als Arzt in einem anderen. Nero! So viele Streams, dass Leute denken, alles weggekauft. Egal, was ich mache, alles wird gehatet. Scheiß drauf, Briss, Fahrrad nach Hause, dein Playlist. Jetzt was nehmt Samra, Alter. Da, na, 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 na! Rote Lippen, halt im Rosengarten. Spiegeln sich im Ziffern ab der großen Grafen. Die Augen lüften, nicht die Kunden. Da liegt weiß schon wieder. Und zieh leins schon wieder. Und du weinst schon wieder! Ra! Komm, wir ziehen nach Kolumbien. Und wir ziehen Kokaína. Und weig wieder und weg! Baby! Aaaaaah! Denn von mir ein Risch ist, lieblich magierend. Oaaaaah! Sobre! Berberi! Ey, sie trinkt Berberi! Ey, sie ist so flash wie noch nie! Sie trinkt Berberi! Wir laufen Hand in Hand durch die City Ich schau sie an wie süß wie Hello Kitty Oh-oh-oh-oh-oh Na-la-la Na-la, hä? Sto nach du P. Sto nach duelxie Sto nach duelbred Ah-ah-ah-ah-ah-ah-ah-ah-ah Hey, das ist mit meiner Lieblingsgruppe da dann. Viele! Ne, ne, ne Schaffe! Schaffe! Egal was dir macht, guck auf die Waage. Ich weiß mit Händen, hier mit Gaben. Die drücken ab, aber ohne Waffe. Schau in Spiegel, fang erst zu lachen. Schau nach oben, danke für die Gabel. Hey, Lale. Wollt mich aparte? Wollt mich mal so gut auf die Nase. Hey, Lale. I'm a Fjollin. I'm a Moje Zeltancinone. Oh mein Gott! I can do it. Dieser Song ist so alt. Das ist Tuti Johans Song. Wenn wir auch richtig nebri sind. Dann läuft sowas. Oh, das hören wir, wenn kein Nutella am Schrank ist. Oh, die ist so. Oh, ich habe das noch einmal angedrückt. Oh, du bist so alt. Oh, du bist so alt. Oh, der ist so alt. Oh, der ist so alt. Oh, der ist so alt. Oh, das ist so alt. Oh, du bist so alt. Ich muss halt jungen. Ich muss halt jungen. Ich will auch tanzen. Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutsch schon verändert? Du hast ihn ausweichen. Ich will auch tanzen. Du hast ihn ausweichen, kaum ein Memme. Nein, nein, nein. Wieso lässt du dich nicht mehr? Bist du mich allein, Alia? Nein, nein, nein. Du bist Fake und ich seh dich nie wieder. Warum wurde ich zum Tier gibt? Die Schuld nicht nur mir. Sag nicht du, sondern wir mische Gras mit dir. Jeder weiß nicht, hab ich zu ihr. So, wir halten gerade rechts an, weil Totti sagt, die kann keine Lyrics. Ich weiß nicht genau. Jetzt gucken, wie Totti's playing ist. Oh, können wir ein Meadow machen? Denkst du, sag jetzt nein? Day-Day, Vollkott, Dubai, London. Machst du auf, dann komm noch mal raus. Aber mittlerweile macht mir jeder auf, super klar, weil sie auf dem Einfach auf, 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 auf. Mein Name, den ich heiße, Kommentar, Digga, sag's noch einmal. Jetzt bin ich da. Lauf in meinem Balenci. Ey, zu viel Drift, du kommst nicht klar. Ah, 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 ah. Ich bin ein Baby. Wie die Pizzi, wie die Rauly Auf dem Stern, so wie Kobi. Unterwegs nicht an den Audis. Nur Lampos, keine Audis. Ohhhhhhh. Ich bin keiner außer Mom. Du weißt nicht zu scherzen, ich muss dich vergessen. Bitte gib mir ein bisschen vom Gas. Und jeder hab ich dort gern Gas, Baby, wir besitzen, du bist mir egal. I did some cock more Molly, Patrick Molly, Virgin Colli. Was denkst du, wer ich bin? Ich hab alles gesehen. Wir machen 10 in einem Monat. Ah, mit deinem Handy Motorola. Ah, fahren Sommer nach Kosova. Ah, nur du und ich im Escobet. Ich bin setz! Was? Der sagt ja, ich bin setz. Auch wenn's mich umbringt, ich bleib derselbe. Die Ketten funken. Denn ich seh die Sterne. Komm bald nach Hause, noch eine Runde. Ey! Sona kann ich wusch'n, aber nichts zum anmachen. Mama sagte damals, ich kann die Ränzung nicht anmachen. Wir haben Jesus am Park. Da haben wir Jura zu dir drei. Ey! Wie geht's mir? Waaaaaah! Waaaaaah! Was machst du? Die Pippe! Die Ketten davon aus. Das war ja so. Die Ketten davon aus. Die Ketten davon aus. Die Ketten davon aus. Ja! Die Ketten davon aus. Hat uns die was beigemacht! Oh nein, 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 nein! Hat uns falsch gemacht! Stopp! Ey! Meine Stimme ist weit! Keiner weiß, warum du schreist! Ich will gute Stimme! Achtung, die Welle hat keinen Rhythmus! Oh, you think I'm bluffing when I say no coughing! Denn! Und wir rollen! Und wir rollen! Und wir rollen! Ladies and gentlemen, wenn wir wollen! Wenn wir wollen! Wenn wir wollen! Ey, yo, Adam, Bruder! Ja, Bruder! Alles sprengt! Guck mal mit! Ich gehöre jetzt was! Er hat den Ding geschenkt! Oder gab es ihn im Sale! Mein Ego wiegt ne Tonne! Ich poste eine Story! Und Rangpaaren verschieben ihr Album um eine Woche! Ich hab der Schilder sind nicht recht! 2060 schon mal ehrlich! Letzter Song für heute geht an Assets! Oh mein Gott! Yo, Joe, komm! Ich bin gefallen, doch ich lebe! Wegen dir bleib ich Tage nächtelang wach! Du beheust meine Seele! Denn hab ich fest, macht mein Baby Bamba! Mein Schatz, ja du bist mein Lebenselixier! Zwischen uns kleid es oft, doch ich liebe dich! So Leute, hier könnt ihr betrachten wie geil Toti einpackt! Ah, der Gibi! Die sexy Maus, ey! Warte mal! Ich hoffe euch hat dieser Carpool gefallen! Meiner Stimme nicht! Die ist jetzt tot! Die ist richtig kaputt! Das hätte ich gerade einen Workout gemacht! Also nicht zu vergessen, grüßen wir noch jemanden jetzt! Also ich hab ihr das versprochen im letzten Video! Sie heißt Ombra Ombra! Schöne Grüße an dich, danke für deinen Support! Liebe Grüße geht raus! Love you! Bleib so wie du bist! Und ich küsse von jedem das Link... Ne, jetzt das rechte Ohr! Also Leute, falls ihr im nächsten Video gegrüßt werden wollt, dann schreibt es in die Kommentare! Somit werden wir das Video auch beenden! Wie gesagt, schreibt es doch in die Kommentare, falls ihr bestimmte Richtungen für das nächste Carpool sehen wollt! Und ich geh dann jetzt auf...